Entschuldigung, Entschuldigung. Also ich beschwer mich zwar wirklich nicht leicht, aber hätten Sie eventuell ein anderes Zimmer? Diese Baustelle da vorne, die ist ja so laut, die ist Wahnsinn. Entschuldigung? Ja, diese Baustelle vorne, ein anderes Zimmer hätte ich gern. Diese Baustelle, dieses Wummern, das ist so richtig so, geht richtig durch die Brust, kennen Sie das? Nix Brust von Natascha, du, nix Nein, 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 Entschuldigung, Entschuldigung, nein, nein, das haben Sie jetzt falsch verstanden. Also nicht, dass ich die Brüste jetzt nicht schön, aber das wollte ich gar nicht. Ich wollte einfach nur ein anderes Zimmer. Die Baustelle ist zu laut. Wissen Sie, das macht so richtig so Bums, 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 Bums. Natascha, nix mit dir Zimmer und Bums, Bums. Ich melde den Chef. Nein, um Gottes Willen, um Gottes Willen, ich wollte doch bloß ein anderes Zimmer. Chef! Die eine Nacht wird schon gehen. Das geht schon. Ah, danke, Kathi. Is schon recht. War was? Ach, irgend so ein Gschaftler hat gmoant, er braucht ein neues Zimmer, weil ihm seins zu laut war. Aha. Und? Ich hab ihn davon überzeugt, dass er kein neues Zimmer braucht. Respekt! Ich putz doch dem nicht zweimal hinterher, das geht ja alles von meiner Zeit ab. Zimmer 740, bitte. Tut mir leid, der Herr, aber ich glaub, Sie haben sich verlaufen. Nein, nein, ich verlauf mich nicht. Zimmer 740, 7. Stock. Aber schauen Sie, unser Hotel hat doch nur sechs Stockwerke. Das ist ja das Allerhöchste. Haben nur sechs Stockwerke und trauen mir ein Zimmer im 7. Stock an. Das ist ein Betrug. Na, das ist kein Betrug. Sie sind im falschen Hotel. Was? Falsches Hotel? Das wär doch einmal schöner. Jetzt ist das nicht einmal ein richtiges Hotel. Ich mag sofort mein Geld wieder haben. Na, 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 na. Wir sind schon ein richtiges Hotel, aber das falsche für Sie. Ach so? Bin ich Ihnen nicht fein genug für Ihr Etablissement oder was? Leck mich am Arsch, hab ich einen Durst. Jetzt reicht's aber. Entweder Sie verlassen jetzt sofort unser Hotel oder ich ruf die Polizei. Halt! Nicht nötig, der Herr. Polizei ist schon da. Herr Kommissar Reitsauf-Edding, wo sind denn Sie die ganze Zeit? Der ganze verdammte Betriebsausflug sucht Sie schon. Sie sind im völlig falschen Hotel. Ja, Respekt, Herr Kollege. Wie haben Sie das so schnell rausgekriegt, ohne Befragung? Ist das nicht ein Fall für unsere Kripo? Nein, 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 nein. Da haben wir gar keine Zeit für sowas. Wir haben noch einen 51 vor uns. Der ist viel wichtiger. Ja, da haben Sie aber noch mal Glück gehabt, gell? Sie haben selber gehört. Wir haben noch einen 51 vor uns, gell? Was ist denn eigentlich ein 51? Ein Mord? Nein, nein, nein. Ein brasilianischer Zuckerrohrschnaps. Wartet in der Bar gegenüber. Du, Kumpfmüller, da mein ich, hat einer einen Koffer stehen lassen. Ich seh keinen. Aber riechen wer's ihn gleich. Boah, die kleine Drecksau. Boah, lasst der Sech den Koffer stehen. Der feit ja von innen. Boah. Entschuldigen Sie, Chef. Ich versteh ja, wenn wir sparen müssen, aber an der Uniform, also, ich mein, irgendwo hört's doch auf, oder? Ja, jetzt haben Sie ja nicht so, Herr Kupfmüller. Schaut doch eh alles perfekt aus. Ja, aus Ihrer Perspektive vielleicht, aber. Ja, jetzt Schluss mit dem Jammern, Kupfmüller. Da kümmern Sie sich lieber mal um die Schulter da. Dass das einmal grad hinkommt. Wie schaut denn das aus? Aber in der ganzen Uniform tät ich mich schon wohler fühlen. Guten Abend, der Herr. Grüß Gott, haben Sie noch ein Zimmer frei? Wir hätten nur ein Doppelzimmer frei. Sie können es aber auch als Einzelzimmer buchen. Ah ja, und das kostet? Also für zwei Personen 160 Euro und als Einzelzimmer 120. Ja, aber Moment mal, Moment mal, die Hälfte von 160 ist ja eigentlich 80, oder? Ja, da haben Sie schon recht, aber mit Einzelzimmerzuschlag kostet's halt leider 120, da kann man nix machen. Es sei denn, Sie finden jemand, der das Zimmer mit Ihnen teilt. Na ja, ich dät schon teilen mit ener. Ich nemm das Zimmer, ja. Sehr gerne. So, das macht dann 150 Euro, bitte. Warum jetzt 150 Euro? Nein, Moment, Moment, Moment. Schauen Sie, 50, 100, 40, 150, 150. Ja. Zimmer 14, erster Stock rechts. Ich wünsch eine angenehme Nacht. Ja, für das Geld muss es ja drin sein, gell? Dankeschön. Ja. So, 120 für den Chef, 20 für den Kumpfmüller und en Zehner für Sie, Frau Söttinger. Man dankt. Gern. Bis morgen, gell? Bis morgen, Frau Söttinger, ja. Jawohl. Jetzt. Zwei läuft schon. Wunderbar. Preiserhöhung, Take 1. Und bitte. Na Abend, der Herr. Grüß Gott, haben Sie noch ein Zimmer da? Wir hätten noch ein Doppelzimmer. Das können Sie aber auch als Einzelzimmer buchen. Ah, okay, und das kostet? Für zwei Personen 160 Euro und als Einzelzimmer 120. Ja, jetzt Moment einmal, aber die Hälfte von 160 ist eigentlich 80, oder? Ja, da haben Sie schon recht, aber mit Einzelzimmerzuschlag kostet's 120, da kann man leider nichts machen. Es sei denn, Sie finden jemand, der das Zimmer mit einer teilt. Entschuldigung. Es sei denn, Sie finden jemand, der das Zimmer mit einer teilt. Ja, ich dät schon teilen mit ener. Tut mir leid. Vor allem, wenn du schon im Augenwinkel zufahren siehst. Du siehst, da fällt grad noch die Musik vom Weißen Hai. Tut mir leid, aber das ist, du bist da so genial und du gibst. Preiserhöhung, Take 498.